... ... ... Eismann! Da steht eine Hochzeit an. Und da, da kannst du so richtig eine Teufel! ... Hochzeit feiern? Da könntest du schon ein bisschen mehr treiben mit mir! So, sollte ich das! Ich weiß nicht nicht, warum! Weil bist du auch noch keine Teil zu verbringen, oder gar nicht? Ich versprich das, du wirst ihm keiner fehlen. Dann werde ich dich bei meinen neuen Kriegereltern vorteilen. Ja, grüß Gott! Grüß Gott! Grüß, grüß Gott! Nadine Schön, ich bin eine Freundin der Braut, ich bin ein Trauerzeug im Glatt. Wie Trauerzeug? So, ja! Ich nehme einfach ein Salgel her. Ja! Besser! Wollten wir dich schönen Bruder, weil ich weiß noch nichts von seinen lauwarmen Neigungen! Der Grundsatz hat ja erledigt! Das Hochzeitskreis erledigt! Die Trauerzeugen erledigt! Ja, dann müssen wir jetzt eigentlich alles... Ich kann nicht so dumm und helf mir lieber dran! Ja, ja, passt eh! Wissst du, was ich lieber da drüber kommen? Ja, ja, ja. Frag bitte! Ja! Ja! Was trafst du eigentlich, du? Ich trage die Verantwortung! Nein! Nein! Sie sollen ja auch noch sein! Ich rede doch nicht auf meinen Klauseln! Ja, Sonne Mann! Scheiße! Scheiße! Wenn ich dich auch noch mit deinem Klauseln mache! Wollt das Junge verruhen? Dann werden die Hochzeiten auch stattfinden! So, schau! Hast du schon den Weg verstanden? Na gut, was wollen Sie beide da? Also, schau! Ja, das wo ist? Das... Du und ich! Du und ich! Ihr und du? Ja! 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 Du und bleibst ihm! Du liebst die Partnerin in allen Belangen! Schau es doch aus! Ich bin ja so froh. Nein, das ist nicht so. Was ist das, Albert? Das ist mein Taschentuch. Du hast ja Vorbereitsgeschirr. Rechtlich. Ich bin froh, dass ich mir alles aufgeklärt habe. Was ist denn mit den Dollern? Ach, ich bin froh. Nein, das ist nicht so. Nein? Ich bin froh. Ich bin froh. Ich bin froh, dass ich dich ansufzen bin. Ach, da ist ja da.